السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In der vergangenen Freitagsansprache hatte ich über Hazrat Usman bin Mazun berichtet und damit aufgehört, dass er in Jannatul Baqi begraben wurde und der erste Gefährte war, der dort begraben wurde. Die Gründung von Jannatul Baqi, dem Friedhof, und die Hintergründe dieses Friedhofes werden im Folgenden präsentiert. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam in Medina ankam, gab es dort viele Friedhöfe. Die Juden hatten ihren eigenen Friedhof und die verschiedenen Stämme Arabiens hatten ihre jeweiligen Friedhöfe. Medina war geteilt in verschiedenen Ortsteilen, und jeder Stamm hatte seinen eigenen Ortsteil und begrub ihre Toten an ihren jeweiligen Orten. Quba hatte seinen eigenen Friedhof, das war ein sehr berühmter Friedhof. Es gab aber auch viele kleine Friedhöfe. Der Stamm Banu Safar hatte seinen eigenen Friedhof und Banu Salama hatten ihren eigenen Friedhof. Unter den anderen Friedhöfen waren diejenigen von Banu Sada. Später wurde dort das Suq al-Nabi gegründet, und dort, wo die Masjid al-Nabi ist. Auch dort gab es einige Gräber. In allen diesen Friedhöfen, unter allen diesen Friedhöfen war Baqiul Barkat der älteste. Und als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam diesen Friedhof auswählte, um die Muslime zu begraben, hatte dieser eine sehr besondere Stellung innegenommen und die auch immer bleiben wird. Hazrat Ubaidullah bin Abi Rafi überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einen Ort suchte, wo nur Muslime begraben werden würden. Und für diesen Sinn hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam viele Stellen besichtigt. Baqiul Gharqad ist der glückliche Ort, den der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam aussuchte, und er sagte, dass mir befohlen wurde, diesen Ort auszuwählen. Dieser Ort wurde Baqiul Khaba genannt, und es gab verschiedene Bäume und Sträucher. Es gab viele Insekten, und als die Insekten und die Moskitos dort aufflogen, dachte man, als ob Wolken von Insekten da wären. Der erste Mensch, der dort begraben wurde, war Hazrat Usman bin Mazun.
Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte einen Stein an sein Grab gelegt und gesagt, das ist derjenige, der uns allen vorangeht. Wann immer jemand verstarb, fragte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fragte man den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, wo dieser Mensch begraben werden soll. Da antwortete er soll in der Nähe unseres Vorläufers oder Vorgängers Usman bin Mazun begraben werden. Baqi bedeutet ein Ort, wo viele Bäume vorhanden sind. In Medina wurde dieser Ort als Baqi al-Gharqat bezeichnet, weil dort der Gharqat-Baum vorhanden war, der Baum namens Gharqat, und dort gab es viele Sträucher, wilde Sträucher, und heute wird dieser Ort Jannat al-Baqi genannt. Jannat bedeutet im Arabischen Garten. Deswegen haben die Fremden vor allem diesen Ort als Jannat al-Baqi bezeichnet. Abdul Hamid Qadri Sahib hat diesen Hintergrund erläutert. Und er sagt, dass wir nicht vergessen sollten, dass die Araber ihre Friedhöfe als Jannat, als Garten bezeichnen. Und unter den einheimischen Arabern wurde dieser Ort auch anders genannt. Hazrat Salim bin Abdullah überliefert von seinem Vater, wann immer jemand verstarb, sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, schicke ihn zu unseren Vorgängern. Usman bin Mazun war einer der besten Vorgänger oder der ersten meiner Umma. Hazrat Ibn Abbas überliefert, als Hazrat Usman verstarb, ging der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam zum Leichnam, beugte sich dreimal zu ihm und erhob den Kopf und sagte, O Abu Saif, möge Allah dir vergeben. Du bist in einen Zustand von der Welt gegangen, dass du nicht Schmutz in dir trägst. Keinen weltlichen Schmutz in dir trägst. Hazrat Aisha radhiyallahu anha überliefert, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam küsste den Leichnam von Usman bin Mazun und weinte. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte Tränen in den Augen und beide Augen waren voller Tränen. Hazrat Aisha radhiyallahu anha sagt, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam küsste seinen Leichnam und sie sagt, ich sah, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass seine Tränen so stark waren, dass sie auf das Gesicht von Usman fielen, auf die Wangen von Usman fielen. Als der Sohn Ibrahim des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam verstarb, sagte der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam, schickt ihn oder geht zu Usman, dem Aufrichtigen, dem Verstorbenen. Hazrat Usman bin Affan überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam das Janaza-Gebet von Usman bin Mazun verrichtete und 4-mal das Takbir rief. Und einige sagen, dass man nur 3-mal Allahu Akbar sagt, aber es ist auch möglich 4-mal zu sagen. Muttalib überliefert, als Usman bin Mazun verstarb und sein Leichnam nach vorne gebracht wurde und er begraben wurde, da wies der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einen Mann an, einen Stein zu holen. Das war ein sehr schwerer Stein, der konnte ihn nicht tragen, dieser Mann, und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ging zu ihm und nahm seine beiden Hände und krempelte die Ärmel hoch. Und Muttalib sagt, der dies überliefert, dass ich noch heute die Helligkeit der Arme des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sehen kann und die schönen Arme des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehe ich vor meinen Augen, als er seine Ärmel hochkrempelte. Und er nahm diesen Stein und hob ihn auf und legte ihn an der Kopfseite von Usman bin Mazun und sagte, ich werde so das Grab meines Bruders erkennen,
Und jeder, der von meiner Familie sterben wird in seiner Nähe begraben sein. Das steht in Sunan Abi Dawud. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib hat über den Tod von Usman bin Masun geschrieben. Ich werde einiges davon präsentieren. Also Mirza Bashir Ahmad Sahib erzählt über die Ereignisse der zweiten Hijra, vom zweiten Jahr nach der Hijra, und sagt, im gleichen Jahr hatte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam für seine Gefährten einen Friedhof ausgesucht, den man als Jannatul Baqi bezeichnete, und die Gefährten wurden in der Regel dort begraben. Der erste Gefährte, der dort begraben wurde, war Usman bin Masun. Usman gehörte zu den ersten Muslimen, ein sehr aufrichtiger, gottesfürchtiger Mensch und enthaltsamer Mensch. Einmal hatte er, nachdem er den Islam angenommen hatte, zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gesagt: Erlauben Sie mir, ein Leben in vollständiger Enthaltsamkeit und Mönchstum zu verbringen, ohne Frau und Kind. Nur Gottesdienste möchte ich verrichten, aber der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erlaubte dies nicht. Und das habe ich in der letzten Freitagsansprache schon erläutert. Usman bin Masuns Tod war etwas sehr Schmerzvolles für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, so schreibt Mirza Bashir Ahmad Sahib. Er hatte große Trauer, und das heißt, dass nach dem Tode er seine Stirn küsste und seine Augen waren voller Tränen. Nachdem er begraben wurde, ging der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, und holte einen Stein, um sein Grab zu kennzeichnen, und ging bisweilen ins Jannatul Baqi, um für ihn zu beten. Usman war der erste Auswanderer, der in Medina verstarb. Über den Tod von Hazrat Usman bin Mas'un schreibt seine Ehefrau, sie hat eine Strophe erdichtet, die lautet: O mein Auge, vergieße Tränen zum Tode von Usman, der sein Leben für seinen Herrn verbracht hat. Frohe Botschaft für ihn, dass er verstorben ist, und Baqi und Barkat ist erleuchtet durch seinen Leichnam. Das Herz ist so bekümmert, diese Kümmernis wird niemals vergehen bis zum Tode, und ich werde immer in diesem Kummer bleiben. Das sind die Gefühle seiner Ehefrau. Hazrat Allah, eine Frau aus den Ansari, die das Bett gemacht hatte, sie sagt, als das Los gezogen wurde, wer übernachten würde, wurde das Los von Usman bin Masun für uns gezogen, und er kam zu uns. Als er krank wurde, dienten wir ihm, und als er verstarb und wir ihn begruben in seinen Kleidern, kam der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu uns, und ich sagte, als mir Allah sagt, ich sagte: Allahs Barmherzigkeit sei auf dich, O Abu Sair. Das war seine Kunia. Und sie sagt, ich sagte dies vor dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam: Allahs Barmherzigkeit sei mit dir, O Abu Saif. Ich bezeuge, dass Allah dir Ehre gewährt hat. Vor dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam sagte sie: Ich bezeuge, dass Allah dir Ehre verliehen hat. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hörte dies,
und fragte, woher weißt du das, dass Allah ihm auf jeden Fall Ehre verliehen hat? Sie sagt, ich antwortete, O Prophet Allahs, meine Eltern seien euch gewidmet. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht mit voller Überzeugung, aber das sind meine Gefühle, die ich äußere. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, was Usman angeht, so ist er verstorben und ich bin voller Hoffnung für ihn. Allah wird ihm sicherlich Ehre gewähren, aber ich schwöre bei Allah, sagte er, ich schwöre bei Allah, auch ich weiß nicht, was mit Usman geschehen wird. Das ist zwar unser Gebet, aber wir können nichts mit voller Überzeugung oder mit vollem Wissen sagen, obwohl ich der Prophet Allahs bin. Als Allah dies hörte, sagte sie, ich werde niemals jemanden mit solcher Überzeugung über ihn richten, dass er auf jeden Fall ihm vergeben wurde. Und sie sagt, dass ich voller Sorge war. Ich schlief ein in diesem Kummer. Das waren Gefühle, die sie für diesen Verstorbenen hatte. Sie sagt, ich schlief ein und im Traum sah ich eine Quelle von Hazrat Usman, die floss aus dem Wasser floss und es wurde mir gesagt, dass dies die Quelle von Usman ist. Sie sagte, ich ging zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam nach dem Traum und sagte ihm dies. Da sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, das sind seine Taten, die Quelle sind seine Taten. Allah hat dies dir gezeigt, er ist im Paradies und seine Taten fließen wie Quellen. Es ist auch eine Art und Weise der Erziehung des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gewesen, dass man auch nicht mit einer solchen Überzeugung ein Zeugnis über die Vergebung eines Menschen ablegen kann, aber als Allah im Traum ihr wie eine Quelle gezeigt hat, dass dies die Taten von Usman sind, sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, das ist richtig und das sind seine Taten. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wusste natürlich, dass Allah mit diesen Badr-Gefährten zufrieden war und er wusste, dass Allah die Gebete erhören wird und diese Menschen die Nähe Gottes erlangen werden, aber er sagte trotzdem, dass ihr dies nicht von selbst aus bezeugen könnt. In Musnad Ahmad bin Hanbal ist dies auch erläutert. Das heißt, dass Kharija bin Zaid von seiner Mutter überliefert. Sie sagte, als Usman bin Mazun verstarb, sagte die Mutter von Kharija bin Zaid, Abu Saik, du bist rein, deine reinen Tage waren sehr, sehr rein. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hörte dies und fragte, wer ist dies? Sie sagte, ich bin es. Der heilige Prophet fragte, was lehrt dich, dass dies passiert ist? Und sie sagte, O Prophet Allahs, die Taten von Usman bin Mazun waren so, dass ich voller Überzeugung sagen kann, dass Allah ihm vergeben hat. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, Usman bin Mazun war voller rechtschaffener Taten und wir haben nichts als rechtschaffene Taten in ihm gesehen. Das ist richtig. Aber dennoch sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ihr sollt wissen, dass ich der Prophet Allahs bin, aber auch ich kann nicht sagen, was mit mir passieren wird. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war der höchste Geliebte Allahs. Er ist der Geliebte Allahs gewesen. Aber Allahs Furcht, die Gottesfurcht und seine Unabhängigkeit ist so stark, dass selbst der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagen musste, dass ich nicht sagen kann, was mit mir passieren wird. Wie sehr müssen wir uns fürchten und uns Sorgen machen, dass wir rechtschaffene Taten begehen, dass wir uns um die Gottesdienste kümmern und uns dennoch in Demut weiterentwickeln und immer Allahs Segen verlangen, dass er durch seinen Segen und durch seine Segnung und Gnade uns vergibt.
In einer anderen Überlieferung von Musnad Ahmad bin Hanbal heißt es, dass Hazrat Allah sagt, Usman bin Masun wurde krank und wir kümmerten uns um ihn. Als er verstarb, wickelten wir ihn in seine Kleider. Der heilige Prophet kam zu uns und ich sagte, O Abu Saib, Allahs Segen und Gnade auf dich, ich bezeuge, dass Allah die Ehre gewährt hat. Und der heilige Prophet sagte, woher weißt du, dass Allah dies getan hat? Sie sagt, ich weiß es nicht. Meine Eltern seien ihnen gewidmet. Der heilige Prophet sagte, was ihn angeht, war er sicherlich. Er ist sicherlich verstorben. Und ich hoffe, dass Allah ihm Gutes tun wird. Aber ich weiß auch nicht. Ich bin der Prophet Allahs, aber ich weiß auch nicht, was mit mir passieren wird. Und sie sagt, dass ich niemals danach als mit meiner Überzeugung, mit meinem Zeugnis als rein bezeichnet habe. Aber dies bekümmerte mich. Und dann hat sie wieder über diesen Traum berichtet und wie in der ersten Überlieferung auch. Das sind in 2 verschiedenen Ahadith wurde dieses Ereignis festgehalten. Möge Allah seine Ränge erhöhen durch die Gebete des heiligen Propheten, hat er dies getan und möge er dies weiter tun und mögen wir auch diese reinen Vorbilder in uns wecken. Der nächste Gefährte ist Hazrat Wahab bin Sa'd bin Abi Sarr. Sein Vater war Sa'd. Er gehörte Banu Amir bin Lui an. Er war der Bruder von Abdullah bin Abi Sarr. Seine Mutter hieß Mohana bint Jabir von Ashari Stamm. Hazrat Wahabs Bruder war der Schreiber der Offenbarungen, der später abtrünnig wurde. Über ihn heißt es, dass Abdullah bin Abi Sarr ein Schreiber war des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, seiner Offenbarungen. Und in Siratul Halbiya heißt es, dass er der Milchbruder von Hazrat Usman war. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam pflegte seine Offenbarungen ihm zu diktieren. Einmal diktierte er die Verse 14 und 15 der Suratul Mu'minun. Als er an der Stelle kam, an einer bestimmten Stelle kam, sagte dieser Schreiber, Fatabarakallahu wa ahsanul khaliqin. In dem Vers 15 in der Surah An-Nur Mu'minin wird darüber berichtet. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, das ist die Offenbarung, schreibt dies auf. Dieser unglückselige Mensch dachte, dass er vielleicht auch in der Lage ist, Offenbarungen zu erhalten, und deswegen dachte er, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam von selbst den Koran erdichtet hat, und er wurde abtrünnig und ging nach Mekka. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte angeordnet, verschiedene Menschen zu töten, als man Mekka eroberte, und einer von ihnen war auch er. Hazrat Usman radhiyallahu anhu gab ihm Zuflucht, und darüber wird berichtet, als Abdullah bin Abi Sarr erfuhr, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam seine Tötung angeordnet hatte, kam er zu Usman und sagte, gib mir Zuflucht. In Siratul Halbiya heißt es. Also Muslim Maud sagt,
Er blieb dort 3-4 Tage versteckt, als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam das Bett der Mekkaner entgegennahm. Nahm Hazrat Usman Abdullah bin Abi Sarr zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und bat darum, sein Bett zu akzeptieren. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam wartete, aber danach nahm er sein Bett und er hatte die Möglichkeit, wieder den Islam anzunehmen. Es gibt auch verschiedene weitere Gründe, warum dieses Urteil gefällt wurde, aufgrund der Fitna. Das war nicht der einzige Grund, dass er abtrünnig wurde. Das war nicht der Grund für das Urteil seiner Tötung. Asim bin Umar überliefert, als Wahab von Mekka nach Medina auswanderte, übernachtete er bei Kulsum bin Hidr. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte Wahab und Suhaib bin Amr zu Brüdern gemacht. Diese beiden wurden am Tag der Schlacht von Mauta getötet. Also Wahab nahm an den Gebeten, an verschiedenen Schlachten teil und er verstarb im Alter von 40 Jahren. Was war die Schlacht von Mauta? Darüber heißt es in Tabqatul Kubra. Dieser Krieg fand im 8. Jahr nach der Hijra statt. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hatte Haris bin Umair zum Botschafter gemacht und schickte ihn. Und als er in Mauta ankam, hatte Sharabil bin Amr Ghassani, er war einer der Umara des Kaisers, gemäß Siratul Halbiya, und er hielt ihn auf und tötete ihn. Hazrat Haris bin Umair, es gab sonst keinen Botschafter, der getötet wurde. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam davon erfuhr, war er sehr bekümmert und er versammelte die Menschen für den Krieg und es waren 3000 Menschen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, Zaid bin Harisa ist der Amir und ihr sollt einen weißen, und er gab ihm ein weißes Banner und sagte, du sollst die Menschen dort zum Islam einladen, wo er getötet wurde. Wenn sie akzeptieren, dann ist gut, sonst sollt ihr sie bekämpfen. Hazrat Wahab war auch beteiligt daran. Hazrat Abdullah bin Umar berichtet, über diesen Krieg heißt es weiter, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Hazrat Zaid bin Harisa zum Anführer dieser Schlacht machte und dann sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wenn Zaid getötet wird, dann wird Jafar der Amir sein und wenn Jafar auch getötet wird, dann wird Abdullah bin Rawaha euer Amir sein. Und diese Karawane wurde Jaish Umara genannt. Ein Jude, der dort war, dort in der Nähe saß, berichtet Mirza Bashir Mazab, als er dies hörte, kam er zu Hazrat Zaid und sagte, wenn Muhammad sallallahu alaihi wasallam wahrhaftig ist, dann wird keiner von euch lebendig zurückkommen. Hazrat Zaid sagte, ob ich lebend komme oder nicht, ist nicht sicher, aber es ist sicher, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahs Gesandter ist und wahrhaftiger Gesandter ist. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfuhr durch Allah über die Zustände dieses Krieges, über die verschiedenen gefallenen Märtyrer. Hazrat Anas bin Malik überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, Zaid nahm die Fahne und wurde getötet, dann nahm Jafar die Fahne und verstarb den Märtyrertod, und Abdullah bin Rawaha nahm dann die Fahne und auch er wurde zum Shahid.
Dies erläuterte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und er hatte Tränen in den Augen. Dann sagte er, dann hat Khalid bin Walid, ohne ein Anführer zu sein, diesen Banner genommen, diese Fahne genommen und er siegte. Möge Allah die Ränge dieser Gefährten immer weiter erhöhen. Nachdem ich über sie berichtet habe, werde ich über einige Verstorbenen berichten, deren Janaza auch heute verrichtet wird. Der erste ist Herr Malik Muhammad Akram Sahib, Murabi Silsila, und er ist am 25. April gestern in Manchester verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sein Janaza Hazir wird hier verrichtet. Nach dem Gebet werde ich sein Janaza verrichten. Am 2. Februar 1947 ist er in Gujarat geboren und im Jahre 1961 hatte er das Bad gemacht und sein älterer Bruder war Ahmadi, der auch selbst die Jamaat zuvor schon akzeptiert hatte. Ich kann mich daran erinnern, er hatte einen Artikel geschrieben und sagte, ich kam nach Rabwa, um mich weiterzubilden, und machte das Bad und war sehr beeindruckt von Rabwa. Im Jahre 1962 hatte er sich für das Bad, nachdem er das Bad gemacht hatte, der Jamaat gewidmet, machte nach dem B.A. Shahid und Arbi Fazl. Im Jahre 1973 wurde er als Murabi Silsila eingesetzt. Hazrat Khalifatul Masih Salis hatte sein Nikah mit Abdul Karim Sahiba, die Tochter von Abdul Basharat Ghafur Sahib, geleitet. Er war in Pakistan und auch in anderen Ländern tätig als Murabi Silsila. In Großbritannien hat er in Oxford, Manchester, Glasgow und Cardiff gedient, 30 Jahre lang. Er hat 48 Jahre lang als Waqf gedient. Er war Naib Afzal Sagar mehrere Jahre lang. 71 bis 73 war er in Pakistan tätig, 73 bis 77 in Gambia, dann 77 bis 79 in Karachi, 79 bis 80 in Rabwa, in Wakalat Tabshir in Markaz, 80 bis 83 in Nigeria, Principal, und dann kam er zurück nach Rabwa bis 89. 1989 war er in Rabwa. Von 89 bis 2018 hatte er die Möglichkeit, in Großbritannien zu dienen. Und aufgrund seiner Krankheit, er war erst in Februar 2007, aufgrund seines Alters, ging in Rente, aber wurde dann wieder eingesetzt, und bis 2018 arbeitete er. In den letzten Tagen war er sehr krank geworden. Ein Waqf bleibt immer Waqf, aber konnte in den letzten Tagen wegen seiner Krankheit nicht mehr arbeiten. Aber wir können sagen, dass er bis auf wenige Monate hat er sein ganzes Leben im Dienst an die Jamaat verbracht und ist sozusagen im Dienst auch verstorben. Amir Sahib Großbritannien schreibt, dass er ein sehr aufrichtiger, gehorsamer und fleißiger Mensch war. Alle Aufgaben, die man ihm gab, tat er mit Aufrichtigkeit und Gewissenhaftigkeit und berichtete auch sofort darüber. Als er in Masjid in Manchester war, wurde auch die Moschee dort gebaut und hatte großartige Dienste für den Bau der Moschee geleistet. Ataul Mujib Rashid Saib berichtet, dass Akram Saib ein sehr moralisch sehr guter Mensch war, ein aufrichtiger Ahmadi, ein großartiger Muballigh. Einen hohen Rang besaß er in der Gehorsamkeit zum Khilafat. Majid Sialkoti Saib schreibt, dass er sehr viele Fähigkeiten hatte. Die größte war, dass er sehr gehorsam zum Khilafat war, ein Diener des Khilafats war. Er hatte einen
einen Eifer für das Tabligh. Und sein Freund erzählt weiter, dass er in sein Dorf kam und dort Tabligh gemacht hat und seine Ferien immer für das Tabligh opferte. Er hat immer voller Gehorsamkeit sein Leben verbracht. Aslam Khalid Sahib, der im Privatsekretärbüro arbeitet, sagt, er wurde auch zu meinem Verwandten, weil aufgrund des Einheitens überall, wo er eingesetzt wurde, gewann er die Herzen der Mitglieder der Jamaat voller Liebe. Auch in seiner Krankheit, vor allem berichtete er über die Mitglieder von Manchester mit voller Liebe. Er hatte mit den Jugendlichen der Jamaat eine ganz liebevolle Bindung. Aslam Khalid Sahib sagt, dass die Kinder, die jetzt erwachsen geworden sind, als einmal ein Kind geboren wurde, rief er ihn um 2:30 Uhr an und sagte, Rabbi Sahib, ich habe einen Sohn bekommen. Akram Sahib sagt, ich fragte mich, warum er dies jetzt tut, nachts, aber dann sah ich, dass er seinen Missionar, seinen Muballigh so sehr liebte, und im nächsten Satz konnte ich nicht weiter denken, weil er sagte, Rabbi Sahib, ich hatte versprochen, wann immer Allah mir ein Kind geben wird, werde ich als allererstes Ihnen dies sagen. Jetzt habe ich das getan. Jetzt werde ich meinem Vater dies erzählen. Das war auch die Liebe der Menschen zu ihm und seine Liebe zu den Mitgliedern der Jamaat. Möge Allah seine Ränge erhöhen, ihm vergeben, seinen Verwandten Geduld schenken. Das zweite, dieses Janaza werde ich draußen verrichten, nach den Gebeten des Janaza Hazir. Das zweite Janaza Raib ist von Chaudhry Abdul Shakur Sahib, Baligh Silsila. Er war der Sohn von Abdulaziz Sialkoti Sahib. Er ist am 12. April verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Am 10. November 1935 wurde er geboren. Er war gebürtiger Ahmadi. Sein Großvater hatte im Jahre 1901 das Bett gemacht. Abdul Shakur Sahib machte FA und Shahid und Maulvi Fazl. Im Juni 1956 widmete er sein Leben der Jamaat. Davor war er als Clerk bei der Bahn beschäftigt. 1963 machte er das Shahid in der Jamia und danach wurde er in Wakalat al-Sani eingesetzt, dann in verschiedenen Büros von Rabwa. Im Jahre 1964 ging er nach Sierra Leone. November 68 bis November 68 diente er dort. Von 70 bis Dezember 70 bis 73 war er in Ghana, 75 bis 78 in Gambia, Februar 80 bis April 86 war er in Liberia. In diesen Ländern hat er als Amir und Missionar in Tschad gedient. 1990 wurde er als Naib Wakil Tafshir ernannt. Naib Wakil Mal Salis Committee Abadi und Naib Wakil Mal Sani hat er gedient. 1995, nachdem er in Rente ging, hat er bis 2004 wurde er wieder eingesetzt. Er hatte Probleme mit den Augen, weswegen er 2004 in Rente ging. Sein Sohn, Dr. Dusabur Sahib, der in den USA wohnt, sagt, mein Vater war ein sehr einfacher, fleißiger Mensch. Und ich habe ihn immer als Missionar in Charge und als Amir gesehen,
wie er voller Fleiß diente. Er hatte eine sehr gute Art, die Khutbat zu leiten und Reden zu halten und war immer voller Liebe für die Menschen. Und er sagt, dass wir alle Geschwister, dass er uns Bildung geschenkt hat. Mit seinen begrenzten Mitteln hat er viel für uns getan. Mahmud Tahir Sahib, Qaid Amumi, Ansarullah Pakistan sagt, er war ein sehr stiller, aufrichtiger Diener der Jamaat, der immer seiner Aufgabe sich widmete. Naib Wakil Tafsir Sheikh Khalid Sahib sagt, er war ein sehr einfacher Mensch, hatte eine sehr schöne Persönlichkeit und war ein aufrichtiger Mensch. Haider Lizafar Sahib aus Deutschland, der heutzutage als Naibami dient, sagt, dass Abdul Shakur Sahib sehr viele Fähigkeiten, sehr viele schöne Eigenschaften besaß, der immer mit dem Geld der Jamaat sehr vorsichtig umging, ein gottesfürchtiger Mensch. Auf dem Bookshop der Jamaat in Liberia hatte er die Möglichkeit gehabt zu dienen und das, was man dort einnahm, damit baute er das Mission House, eine kleine Bibliothek, ein Gästehaus. Für Männer und Frauen gab es die Möglichkeit, getrennt zu beten, ein Murabbi-Haus. Und er arbeitete selbst auch mit seinen eigenen Händen. Er hat dies selbst unabhängig, baute er die Moschee und arbeitete dort auch mit seinen eigenen Händen. Haider Sahib sagt im Jahre 1986, als ich dort eingesetzt wurde und von ihm die Verantwortung übernahm und wir ihn verabschiedeten. Und als man über die Moschee berichtete, sagte er voller Demut, vor mir hat ein Muballigh dies begonnen. Er hat die Möglichkeit gehabt, dieses Grundstück zu kaufen. Und Allah hat mir die Möglichkeit gegeben, nun dies zu vollenden in meiner Zeit. Und jetzt haben sie die Möglichkeit, Tabligh zu machen. Und es sind die Segnungen Allahs, die uns dies ermöglicht haben. Er war Musi und hat neben Ehefrau 2 Töchter und einen Sohn hinterlassen. Möge Allah seine Ränge erhöhen. Das dritte Janaza, ebenfalls Raib, ist von Malik Saleh Muhammad Sahib Muallim Waqf Jadid. Er ist am 21. April 2019 verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sein Urgroßvater Malik Alabakhsh Sahib war der Gefährte des verheißenen Messias al-Islam, der aufgrund der Sonnen- und Mondfinsternis an den verheißenen Messias al-Islam glaubte und das Bett machte, indem er zu Fuß nach Qadian ging. Sein Vater Ghulam Muhammad Sahib war einer der ersten Muallimin der Jamaat. Auch sein Vater war also Muallim. 1959 wurde er geboren. 1976 versuchte er in die Jamia einzutreten, aber er war zu alt und konnte nicht die Jamia besuchen und arbeitete in einer Firma. Sein Sohn schreibt, Malik Ghulam Muhammad Sahib, mein Großvater, der auch Muallim war, er traf ihn und auf der Arbeit und sagte, das ist keine gute Atmosphäre und sagte, du sollst dies verlassen und unter Waqf Jadid sollst du arbeiten. Und er bekam 450 Rupien, hatte ein Einkommen und legte dies beiseite und nahm als Muallim 135 Rupien Allowance und sagte, es ist eine große Ehre für mich, dass ich hier dienen darf als Diener des Glaubens. Er hat also auf 3/4 seines Einkommens verzichtet und machte das Waqf. In Nagar Parker wurde er im Jahre 1979 eingesetzt. Es waren sehr schwierige Zeiten. Sein Sohn, auch ein Murabbi Silsila, sagt, meine Mutter sagt, als er in einem Dorf in Nagar Parker eingesetzt wurde, war das Muallim-Haus geschlossen und für eine lange Zeit und mein Vater
kam legte jeden Tag eine weite Strecke zurück und beide, Mann und Frau, bauten Steine und bauten sich aus Ziegelsteinen ein Haus. Auch in Sindh haben die Menschen große Opfer erbracht, selbst Wasser gebracht und Steine gemacht aus Lehm und dann ihre eigenen Häuser selbst aufgestellt, ohne von der Jamaat irgendetwas zu verlangen. Seine Tochter schreibt, in Nagar Parkar hatte er keine Möglichkeiten, und wenn er zum Meeting kam, nahm er Medikamente und verschiedene Dinge mit. Es waren weit entfernte Orte. Er kam zu einem Meeting und er vergaß den Rückweg und es sind Wüsten, in denen man den Weg zurücklegen muss. Und er konnte diese Wege nicht erkennen. Währenddessen hatte er auch kein Wasser mehr. Es war heiß in Sindh. Aufgrund des Durstes wurde er ohnmächtig und der Erschöpfung. Er wurde ohnmächtig und in der Zeit kamen zwei Männer mit einem Kamel und sie sahen, dass ein Mann dort liegt. Als sie zu ihm kamen, sahen sie, das ist Dr. Saib bei den Nagar Parkar, verteilte er homöopathische Medikamente, deswegen kannten die Leute ihn. Zwei Patienten erkannten ihn, gaben ihm Wasser und nahmen ihn in sein Dorf und dort verbrachte er die Nacht und wurde am nächsten Tag nach Hause gebracht. Er sagt, dass unser Vater uns die Gebete gelehrt hat und er machte das Tahajjud auch an dem Tag, als er verstarb, hat er Tahajjud verrichtet. Er liebte die Menschen und war immer voller Geduld, auch wenn jemand mit ihm schlecht umging. Und er war hatte immer gute Kontakte zu den Menschen. Die Menschen vertrauten ihm ihr Geld an, das er aufbewahrte. Er war Musi, hat 3 Söhne und 3 Töchter hinterlassen und Ehefrau. Mubarak Ahmed Munif Sahib ist ein Sohn von ihm, der in Burkina Faso als Murabi Silsila dient und deswegen auch nicht nach Pakistan gehen konnte. Möge Allah seine Ränge erhöhen und ihm Barmherzigkeit erweisen und auch den Nachkommen die Kraft geben, mit dem gleichen Eifer zu dienen. Das 4. Janaza Raib ist von Moishe Juma Sahib aus Tansania. Er ist am 13. März verstorben in Al-Ilahi. Im Jahre 34 wurde er geboren in Toroboro in Tansania. Im Jahre 1967 nahm er die Jamaat an. Als die Sunni Ulama, dort hatten sie die Praxis, dass sie den Verstorbenen, ein verstorbenes Kind oder einen verstorbenen Menschen, dass sie da Khatam machten und verschiedene Traditionen, Akika machten nach dem Tode. Und er hatte etwas dagegen. Er sagte, was ist das für eine Tradition, üble Tradition, dass ihr das macht. Und er sagt, dass die Sunni Ulama dies machen wollten, dass sie Akika machten von einem Kind, was nicht lebt, sondern was verstorben ist. Was schon verstorben ist. Und sie wollten damit eigentlich nur essen. Und er sah nicht, dass der Islam dies lehren würde, was die Maulvis dort taten. Deswegen war er immer sehr bekümmert über den Zustand der Muslime. Er betete zu Gott, O Allah, schicke Jesus auf die Welt, damit er den Islam wiederbelebt. Der Mishni Charsab schreibt, dass dort, als er Jamil Rahman Rafiq Sahib, den Murabi Silsila, traf, er ist heutzutage Wakil al-Ishad,
in Pakistan, als er ihn traf, sagte er zu ihm, gemäß dem Hadith des heiligen Propheten, dass ein Mensch, der seinen Imam nicht erkennt, ein Leben in Jahiliya verstirbt. Und er sagte, ich habe den Imam der Zeit nicht akzeptiert. Und wo ist er? Und er machte sofort das Bett. Nach dem Bett ging er in sein Dorf, machte Tabligh und lud seine Geschwister ein, seine Freunde, seine Familie zum Islam, zu Ahmadiyyat und gab ihnen die Botschaft des weißen Messias, der Islam. Im gleichen Jahr wurde sein Bruder Idi Sulman Sahib, der bereits verstorben ist, und Juma Sahib, seine Ehefrau nahmen die Ahmadiyyat an, machten das Bett aufgrund seines Tablighs. Er musste viel Feindschaft ertragen, aber langsam nahmen die Leute die Jamaat an, und in seinem Dorf Makyuni und in der Umgebung nahmen die Menschen die Ahmadiyyat an, und die Ahmadiyyat etablierte sich dort. Mishni Shah schreibt, dass Makyuni Jamaat ist eine sehr vorbildliche Jamaat dieser Region aufgrund seiner Bemühungen. Nachdem er die Jamaat eintrat, bis zu seinem Tode, erkannte man, dass er sehr aufrichtig gegenüber dem Khilafat war und auch das Nizam Jamaat, die Amtsinhaber, sehr respektierte. Er hatte einen großen Eifer für das Tabligh und versuchte keine Möglichkeit des Tablighs auch auszulassen und beteiligte sich immer an den Spenden an der Chanda, und wann immer er etwas einnahm, dachte er an die Chanda und sagte, dass diese Welt nichts bedeutet und temporär ist. Er war Musi und er mahnte auch andere dazu, sich daran zu beteiligen. Er war ein großes Vorbild, was die Gebete anging. Seine Kinder, Enkelkinder ermahnte er immer dazu. Das Namaz Tajid verrichtete er voller Eifer. Er hat viele Gebete des heiligen Propheten gelernt und hatte den Eifer, die Bücher des weißen Messias zu lesen. Sein Sohn Shamun Juma Sahib ist ein Lehrer in der Jamia Ahmadiyya Tansania. Er sagt, im Jahr von 1987 bis 1990 waren wir 3 Brüder in Tansania in der Jamia und machten den Mubashir-Kurs. Und er sagte, einmal in den Ferien berieten wir Brüder uns, dass einer nach Hause gehen sollte und den Eltern helfen sollte. Und wir erzählten dies unserem Vater, und er war sehr böse und sehr betrübt darüber. Und er sagt, ich kann diesen Tag nicht vergessen, als mein Vater voller Eifer und voller Wut sagte, ihr sollt auf Gott vertrauen und ihr sollt weiter in der Jamia lernen und niemals daran denken, die Jamia zu verlassen. Er hatte einen Geist des Dienstes in seinen Kindern eingehaucht für die Jamaat. Möge Allah ihm Gnade und Barmherzigkeit erweisen, seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern die Kraft geben, wahre Diener der Jamaat und des Islams zu sein. Ich werde nach den Gebeten das Janaza dieser Verstorbenen verrichten. Akram Sahibs Janaza wird hier verrichtet werden, wird draußen verrichtet werden, und sie alle sollen hier in der Moschee bleiben und sich am Gebet beteiligen.
में शामिल हों। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر